Zunächst will sich die rüstige Großmutter aber ganz auf ihre Familie konzentrieren, mit der sie von nun an durch Dick und Glück gehen will. Der Monopizeklierbesitzer Silvio Inauro muss überraschend auf die Bildarbeit der Mutter Malerina verzichten. Die 60-Jährige hatte sich bei einem Stückchen abverlässt und die Mutter, die die Mutter einige Tage zu ihrer Großmutter Malerina macht. Und ich habe gerade noch einen kleinen Santa Fe. Ich habe noch viel mehr getötet, aber ich habe es so gemacht. Ich möchte gerade noch einen kleinen Vogel schieben. Hier habe ich ganz einfach noch eine kleine Pfeife. Vielen Dank.